Hallo zusammen, mein Name ist Raffi vom Gamestübli. Ich möchte Danke sagen und auch etwas Neues ankündigen. Oh, jetzt kommt mir das Intro vergessen. Excuse, Moment schnell. Raffi, Raffi, wo bist du mit? Raffi, wo bist du mit? Ich brauche dich. Wenn du hab gemacht, wo hast du das Zeug her? Da. Ja, Donner rein, was hast du denn da für ein Eingericht um mich da? Hey, was ist denn das? Aber jetzt ist Platz nehmen hier. Oh, das Herrgott, rein da. Oh, das Herrgott, das ist eng hier da. Das ist der, also, was ist denn das für ein grüner Blödsinn da hinten dran? Ja, haben die Bettdecke nicht an die Tille angenagelt. Was soll denn das für ein Seich sein da? Und ich habe hure Haare um mich zu Weg. Jetzt muss ich dann erst doch mal auf Bären. Schon lange nicht mehr gewesen. Vorstellung steht da Zettel. Vielleicht hat der Zettel da. Ein Zettel ist vielleicht für mich, ich weiß nicht. Vorstellung. Ja, von was denn? Den kannst du auch kaum lesen, die Klauen. Das ist ja unglaublich. Vorstellung, das hat er ging noch nicht im Griff da. Schreiben. Mit diesen PCs können sie schreiben, aber alles andere können sie nicht. Vorstellung, ah, von mir, ah, von also ich oder wer, oder wie? Ich, ja, Gottfried. Da am Raffi seinen Cousin, der Älteste, der ganz Alte. Mir sagt mir auch, Fredel oder Comedy Freddy oder Gott wie er will, das ist mir irgendwie gleich. Über 100 Abos. Ah, bedanken. Bedanken. Ich kann sagen, ja, kannst du nicht lesen. Über 100 Abos seit Februar. Seit Februar. Am Februar habe ich Besseres zu tun gehabt, gell? Da weiss ich nicht, was der gemacht hat, der Raffi. Auf YouTube. YouTube. Ja, Tube kenne ich schon, aber die sind dann mehr Datum haben. Und dort ist der Gott, vertelle nochmal, der scheisst überall drauf. YouTube. Ich muss einmal fragen, was das für eine neue Tube-Art ist. Katzebock 399 Likes. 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 Da kommt mir jetzt auch nicht in. Das muss etwas fremdsprachig sein. Und Twitch. Twitch. 126 Follower. Follower. Follower, hä? Follower, keine Ahnung. 5 Subscribers. Streaming mit Mutzenmisch. Bärendreck. Ah, das ist ja baurig. Bärendreck, Mutzenmisch, das kenne ich. Ach super, Mutzenmisch. Ja, das ist Wahnsinn. Aber was heißt denn? Was hat's denn? Ah, bedanken, Mutzenmisch, bedanken. Für Streaming auf Game Stübli. Game Stübli. Game, ist das das Weinstübli mit Game? Das ist noch guter Pfleger, da habe ich auch daheim im Keller. Denner für 99 Rappen der Liter. Neues Projekt. YouTube, ja, da mit der Tube. Kanalname. Und Fatzebock. Fatzebock. Ah, der Bock, ah, der Fatze. Da muss ich ja fragen, vielleicht noch ist eine neue Tierart, die ich noch nie gesehen habe. Er hat da mal etwas studiert mit diesen Tieren. Ah ne, das war der andere Cousin, stimmt da gar nicht. Ah ja, der Kobe, da, der Hobby Kobe ist das. Fatzebock, Name ändern in Gek Stüble. Gek Stüble. Twitch bleibt Game Stübli. Also Twitch bleibt Game Stübli. Ja, noch gut also. Was für verreckte Kind, das wird noch nicht besser. Der Schrift, der hat dann mal gescheiter mal in der Schule ein ungefettetes Kuchenblech um die Schnur geschlagen. Der hat er etwas gelernt. Aber das kannst du ja kaum lesen. Was heisst denn? Die. Birdi Y, Birdi Gex. Das mit dem Gek ist noch so, hä? Das ist noch ganz verreckt. Der Bird, die Birdie, die Bier, die dort. Ja, das mal gehört, das heisst doch Vogel. Auf Englisch habe ich mir mal einen gesehen, der Wanderer, der in die Schuhe gekauft, der Alp. Hat er gesehen, look, the birds, ah ja, the birds are beautiful, hä? Hat er gesehen. Dann habe ich gesagt, ja, das ist ein Gager. Dich eben schreissen wir das ganze Jahr das Zeug zum Herd aus. Bördegex und der Walliser Gamer. Gamer. Walliser, ja, Walliser, ja, prächtig eben. Die geht nicht am Hoger. Kann ich gerade laufen, bin ich gerade im Leuk. Walliser, die ist schon recht, hä? Walliser, Gammer. Gammer, okay, Gammer, keine Ahnung, was das heisst. Werden auf Fatzebock ihre Beiträge veröffentlichen. Ja, das muss ja dann eine Art Zeitung sein, oder was? Ja, keine Ahnung. Zusätzlich werden die Birdie, Gags. Auch Content für den Geckstübli YouTube Kanal veröffentlichen. Also jetzt kann ich es langsam wirklich nicht mehr. Herzlichen Dank an alle. Im speziellen Switzerland, das ist super, brave Sache da, Switzerland. Angeri Nobs. Angeri, das ist doch eine Ortschaft im Waadtland, Angri. Angeri, Angri. Nobs, Rockagak, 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 Lagio, Lagioia, Lagio, Lagioia. Plaivetia Rockies. Plaivetia Rockies. Mint und viele, viele, viele mehr für die tolle Unterstützung. Jetzt ist er langsam fertig da und natürlich merci euch Zuschauer. Ja, Herrgott, deine. Danke, danke, danke. Fertig, Hä? fertig, stopp. Ja, da bist du ja. Jetzt habe ich die ganze Zeit gesucht, was ich hier mache. Ja, keine Ahnung. Aber das ist einmal alle eingerichtet, da Geld vergüten für gar nichts. Was ist denn das für ein Zettel? Was willst du denn da? Ja, nee, ich habe da hier den Zettel vorgelesen. Ich meine, das sind ja bei meinen. Aber das ist ja. Ja, excusez. Tut mir alt leid, gell? Ja, nee, komm, ja. Ja, da, weißt du, der suchen die ganze Zeit, dann sieht man die Woche hat da lange nichts offen. Und dann kommst du einfach da, komm, blöd tun. Ich weiß nicht, hä? Ja, das ist ja gut, das ist ja kein Problem, gell? Das ist überhaupt kein Problem. Ja, du nur. Ja, das ist ja gut, kein Problem. Weißt du, überhaupt. Ja, schon recht, schon recht, schon recht, schon recht. Ja, gut. Kein Problem, ja, kein Problem. Dankeschön, merci.